Der Felix bricht mit Gewalt d Haustür auf und erwischt Zara und den Chris grad noch im letzten Moment, bevor dass hin hant. Zuerscht schiebt der Mike em Pfarrer d Schuld in d Schuh, aber nachher steht Zara dafür grad, weil se s Fenster zugemacht hat. D Annalena und das Hummerl werden von der Uschi angestift, dass se ihr im Netz ein individuelles Überraschungsgewand bestellen, und kriegen nachher alle drei den gleichen Fetzen geliefert. Im Wirtshaus möcht einer seiner Gspusi es Heiraten antragen und der Wirt sollt ihrer en Ring als Essen einitun. Der verwechselt's aber und den Ring erwischt Kathi und fürcht, dass ihrer der Patrick es Heiraten antragen möcht. Danach feiert's aber mit ihm es Leddisein. Der Ur-Uri sei preißische Freundin muss von einer Grattlerrenten leben. Und des gelangt ihrer hint und vorn net. D Ur-Uri möcht ihrer helfen und versucht alles Mögliche und schließlich finden se für sie a Untermieterin, wo ihrer alle Monat 250 Euro auf den Tisch bladelt. D Uschi und Pfanni gingen mit dem preißischen Gmoaschreiber es Holz außi in d Schwiez hitten und bilden ihr ein, dass se Forst hant. Daheim kriegen se aber von ihrem Mann gesagt, dass se Superfesch hant. Em Zwiefall seine Freundinnen, d Uschi und d Rosi, verputzen voll a Gluster em Rolli seiner Mutter ihre Buderplatzl. Also, dass es Zwiefall und der Rolli neiche bachen müssen. Aber die han bei der Weiden net so gut. Es Hummerl und es Bärli verkaufen Adventkränz. Und da werden se mit der Erika streitert, weil die auch einen verkauft. Danach verschlampen se ihren Geldbeidel und schließlich kriegen se auch noch Anstand vom Gmoaschreiber, weil se noch keine Genehmigung net haben.